Dankeschön, viel Spaß. Herzlichen Mitwunsch an dir. Dankeschön. Das ist eine Entschuldige der Haube. Jetzt entkühle ich dich. Jetzt ist Ruhe. Jetzt ist Schluss. Pünktchen, danke. Schön, dass ihr da seid. Peter. Schön. Alles schön. Noch mal hoch. Hey! Was ändert sich denn im Leben durch die Hochzeit bei Ihnen? Für uns wird sich erstmal gar nichts ändern. Wir aber leben weiter wie bisher. Nur jetzt mit echtem Eheversprechen. Ja, ich auch. Schön, alles, alles Gute. Dankeschön. Das war nur Zeit. Ja, das geht nicht. Aber ich auch nicht. Alles Gute. Alles Gute.